Ja, wir schauen nicht in die Kamera, oder? Bist du bereit? Also Yves, du als Produktionsmastermind von unserer EP, die wir gemacht haben, ich denke kurz laut. Welcher Song ist der, oder findest du, ist am besten rausgekommen und welcher findest du, ist am wenigsten gut rausgekommen? Jetzt einfach aus deiner Sicht. Oder mit welchem hast du am meisten Mühe gehabt? Am meisten Mühe gehabt? Boah, das weiß ich doch nicht mehr. Ich fange mit dem Besten an. Das weiß ich nämlich auch nicht. Ich finde, SOS ist recht geil rausgekommen, weil der ist auch recht überraschend recht geil rausgekommen. SOS ist irgendwann einfach mal so als Skizze vom Nick mit der akustischen Gitti auf der Dropbox rumgelegen. Und dann habe ich den gefunden und irgendwie da hinten am Tisch mit dem Kopfhörer und irgendwie, ich glaub, mit der Gitti direkt ins Interface und so einfach irgendwie so probiert, so Production machen. Eigentlich war es einfach Herz vor Verstand gewesen, im anderen Kleid. Und danach haben wir irgendwie gefunden, so ein bisschen mehr so ein bisschen gross Stadion-Rock, One Republic Dings. Aber dort ist es hure geflossen. Ich hätte jetzt einfach geguesst, dass du mir wahrscheinlich mit der Ballade fast am meisten Mühe gehabt hast. Ah, ja, fair enough. Also, kein Amen liegt ja schon seit 3 Jahren auf dem Tisch. Gut, dass du mir gerne noch die Antwort ins Maul legst. Weißt, ich denke, ich muss dich wieder rauflupfen. Aber ich glaube, es ist nicht mal an der Ballade gelegen, sondern mehr so, der Song hat sich ja recht die Entwicklung durchgemacht. Und ich hätte mir das schon von Anfang an können sagen, wenn er gewusst hätte, wo es angeht. Aber es hat halt wie niemand gewusst und das haben wir halt immer herausfinden. Er hat seine Zeit gebraucht. Aber es war okay gewesen. Manchmal braucht man seine Zeit. Plus sind wir ja wir beide eigentlich keine Balladentypen. Wahrscheinlich ist er darum ein bisschen länger rumgelegen.